Hallo Freunde, hallo YouTube, hier ist wieder euer Hans, heute mit einem weiteren PS4 Tutorial und heute möchte ich euch gerne zeigen, wie ihr die automatische Verlängerung der PSN Plus Mitgliedschaft ausschalten könnt. Dazu geht ihr bitte in eure Einstellungen. In den Einstellungen geht ihr bitte auf Playstation Network Kontoverwaltung. In der Kontoverwaltung geht ihr bitte auf Kontoinformationen. In den Kontoinformationen geht ihr bitte auf Playstation Abos. In den Playstation Abos klickt ihr nun bitte eure Plus Mitgliedschaft an. Hier seht ihr nun, wann diese ausläuft und dass diese automatisch verlängert wird. Wenn ihr dies nicht wünscht, klickt ihr hier auf automatische Verlängerung ausschalten. Nun müsst ihr den folgenden Hinweis nur noch mit Ja bestätigen. Nun klickt ihr noch einmal auf automatische Verlängerung ausschalten. Nun bekommt ihr noch einmal den Hinweis, dass die automatische Verlängerung deaktiviert wurde. Ich hoffe, diese kleine Info war für dich wieder einmal hilfreich. Wenn dem so ist, würde ich mich über einen Daumen nach oben freuen. Lass auch gerne ein Abo auf meinem Kanal da, um keins meiner weiteren Tutorials zu verpassen. Und mir bleibt nur wieder eins zu sagen, ich danke fürs Zuschauen, euer Hans ist raus. Cheers!